Ohne Anfang und ohne Ende Unüberschaubare Mengen von leerem, weissem Papier Nüchtern, langweilig, öde, einsam, obskur, hallend wie verlassene Tempel Erbärmliche, verstaubte Fantasien, ineinander verschwimmende Bilder Herrenlose Schatten und vollständige Sätze Lage für Lage, Schicht für Schicht angehäuftes zu Sediment gewordenes Weiss Das alle Blicke schluckt und sich einverleibt Zeilen, so weit aufgerissen wie leere, weisse Augäpfel Immer weiter, immer länger werdend in Wartestellung Ungeschriebene Zeilen Welten, deren Flammen erloschen, längst ausgebrannt und zu Asche geworden sind Weil sie einfach nicht mehr auflodern konnten Modergeruch, der in alles und überall eindringt Stimmen, die verhallen Fantasien, die darauf warten, gehoben zu werden Schatten, die auf geheimen Pfaden durch das Gedächtnis streifen Phantome, die Tassen zwischen Ruinen nach Tageslicht suchen Stockdunkle, trübe Sümpfe des Schweigens Feststeckende, in ihrem eigenen Bett dahin siechende Zeit Vergessene, immer wieder vergessene Träume Knotige Wurzeln Verschwommene Gesichter mit verblassten Gesichtszügen Unhörbare, erstickte Schreie Immer tiefer sinkend Wie von Sand bedeckte Spuren des Verschwindens Des auf immer und ewig verloren Gehens Vielleicht ein vager, letzter Seufzer Aus einer bei lebendigem Leib begrabenen Vergangenheit Vielleicht die zerschmetterten Abbilder der nun zurückgezogenen Götter Die vergaßen und vergessen wurden Jeder davon in seinem eigenen Schlummer In seinem allerletzten, nacktesten Nichtsein Augen wie aus Mauern Sätze, die erstarrten Nachdem sie aus einem durchstoßenen Herzen geflossen waren Ein Spiegel, der seine Existenz nur seiner beschichteten Seite verdankt Eine Maske, die in ihrer eigenen Hohlheit atmet Eine Unendlichkeit, die zur Flut anschwillt und an die Küsten des Lebens schlägt Worte, die unablässig durch eine heulende Finsternis schwirren Als wären sie von einem Strudel erfasst worden Worte, wie jäh dem Land der Toten entstiegen In einem wütenden Wind zerstoben Sich voneinander losreißend und wieder vereinend Auflodernd und erlöschend Einer neu erschaffenen Welt Leben einhauchend Unüberschaubare Mengen Von leerem, weissem Papier So hatte ich Ende Dezember angefangen zu schreiben Es jährten sich drei verschiedene blutige Gräueltaten Ich hatte über mehrere Monate hinweg vier ineinander übergreifende Geschichten über Marasch verfasst Drei Texte über Roboski Weitere über die Operation Hayata Dünisch Ulu Canlar und die Typ-F-Gefängnisse Die Hochsicherheitsgefängnisse So wie über das Todesfasten Aber alle diese Texte kamen einfach zu keinem abschließenden Wort Konnten nicht vollendet werden Blieben eigentlich nicht schreibbar Von einem zum nächsten Absatz Neue Massaker Blutbäder Morde Deren Jahrestage in den Januar fallen Diesmal griff der Tod auf drei Flanken an Startete eine Belagerung Ganz gnadenlos, blutrünstig Wie zum Spott Auch dieser Text Soll eine Totenklage sein Die nicht geschrieben werden konnte Oder auch nur das Anstimmen einer Totenklage Ohne Anfang Und ohne Ende Sollte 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 Sollte